meine lieben Schrauberfreunde, hier wieder euer Hinterkopfschaden. Und zwar sitzen wir jetzt hier im Seat Leon Cupra mit dem bekannten Zündaussetzer im Zylinder 4. Fahrzeug fährt wieder, Fehler ist behoben. Jetzt machen wir gerade eine Probefahrt. Wenn ihr wollt, machen wir auch mal einen Soundcheck. Gleich sind wir im Tunnel. Wir machen schon mal hier die Fenster auf. Genau, ist nass, müssen aufpassen, dass wir nicht die Reifen durchdrehen lassen. Genau. Okay. So viel zum Soundcheck. Jetzt konzentrieren wir uns mal auf die Fehlermeldung. Entsprechend habe ich hier das Diagnosegerät. Ganz hier links haben wir den Luftmassenmesser. Entsprechend die Luftmasse wird errechnet Gramm pro Sekunde. Und hier haben wir die jeweiligen Zündaussetzer von Zylinder 1 bis Zylinder 4 angereiht. Unten haben wir den Kraftstoffdruck und den Ladedruck. Wir messen mal zusammen entsprechend den Luftmassenmesser, den Kraftstoffdruck und den Ladedruck. Zunächst einmal schauen wir uns mal die Luftmasse an. Ich habe errechnet, der hat 265 PS. Da gibt es eine Faustformel, und zwar 265 PS durch 1,25. Da hat man ungefähr die Luftmasse pro Sekunde, die man haben muss bei Volllast. Die schauen wir uns jetzt mal an. Ich habe knapp 210 Gramm errechnet. 210 Gramm muss er haben bei Volllast. Im Moment haben wir hier 7 Gramm. Schauen wir uns das mal gleich an. Vor mir steht jemand, deshalb muss ich mal ein bisschen langsamer fahren. Ich hoffe, die Reifen drehen nicht durch. Und was haben wir? Ich konnte es leider nicht sehen. Ich hoffe, wir hatten die. Einen Moment. Ja, 2. Oh, passt perfekt. Da haben wir den Peak. 210 Gramm. Ja, wunderbar. Der hat volle Leistung, Leute. Okay. Jetzt messen wir mal den. Ihr könnt sehen, wir hatten hier auch keinen Zündaussetzer oder so. Entsprechend die Parameter deuten auf Zündaussetzer, wenn wir hier einen Ausschlag haben, sprich 1, 3 etc. Aber ist alles clean. Jetzt gehen wir mal auf den Ladedruck. Jetzt messen wir mal den Ladedruck. Ich vermute mal, der hat hier knapp über 2 Bar Ladedruck. Okay, das sieht man auch am Diagramm. Wir schauen uns nochmal den Ladedruck an. Ah, schade, jetzt sind wir gerade hier vor der Ampel. Voll, ne? Wir können hier abbiegen. Der zieht aber richtig brutal. Ja. Okay, nochmal einen kleinen Ladedrucktest. Draußen regnet es. Ich respektiere die Maschine. Das Fahrzeug gehört nicht mir, deshalb für einen kurzen Moment kann man auch drücken. Tipptopp. Jetzt schauen wir uns mal den Kraftstoffdruck an. Das ist der Part. Also erfahrungsgemäß sollten die knapp, ich glaube, 100 Bar haben. Keine Ahnung, wie viel der hier hat. Ja, genau. Sind wir noch in der inneren Ortschaft, deshalb können wir hier nicht drücken. Ja. Ich weiß, der Bildschirm, der wackelt, weil wir sind hier am Fahren und wir haben hier noch ein Sportfahrwerk verbaut. Also die schlimmsten Kombinationen, die man haben kann, wenn man versucht, irgendwas aufzunehmen. Ja. Genau. Messen wir nochmal den Kraftstoffdruck. Ach so, ich glaube, das ist der Kraftstoffdruck vom Teil. Ja, direkt vom Tank. Ja, das ist ein Fehler von mir, sorry. Ich dachte, das wäre der Kraftstoffdruck von der Hochdruckpumpe. Ne, 4 Bar sind perfekt. Ja.
Ich möchte dann jetzt auch hiermit das Video auch beenden. Kurz noch mal ein paar Details. Ich hatte einen Fehler gehabt vor der Probefahrt, und zwar habe ich vergessen, den Nockenwellensensorstecker einzubauen. Den habe ich eingebaut, Fehler war dann auch weg gewesen. Ihr müsst aufpassen bei den Maschinen, bei der Hochdruckpumpe ist ein kleiner Tassenstößel, der von der Nockenwelle angetrieben wird und der wiederum die Hochdruckpumpe bzw. die Feder davon antreibt. Und da müsst ihr gucken, ob da Abnutzungen sind. Wenn da Abnutzungen sind, kleine Abnutzungen, dann könnt ihr so vorgehen und den Tassenstößel erneuern. Aber wenn da schon richtig Material fehlt, dann müsst ihr sowohl Tassenstößel, Hochdruckpumpe als auch die Nockenwelle erneuern. Okay, vielen Dank, dass ihr zugeschaut habt. Bis zum nächsten Video, euer Tinder Kopfschaden. Ciao!